Anfang. Meine erste Aktion für Palästina war, als ein palästinensischer Freund in den Verein kam und geweint hat, weil sein Dorf bombardiert worden ist. Und äh, wir saßen zusammen und er konnte äh, im Dorf niemanden erreichen. Und das war der Beginn. Äh, für, für mich war das der Beginn von Aktionen für Palästina und für Libanon. Das war der Libanonkrieg. Das ist mal zehn Jahre her. Das Ding ist, ähm, ich denke. Es muss vieles verändert werden. Also diese Demonstration muss der Beginn einer Veränderung auf jeden Fall sein. Weil leider ist es so, dass in Frankfurt so lange nichts für Palästina gemacht worden ist. Wie lange ist es jetzt? 10, 15 Jahre, ich weiß es nicht. Ja, aber das Ding, äh, das Problem ist, dass Palästina im Moment sehr stark isoliert worden ist. Das, äh, dass die Leute sich schämen, sich mit Palästina, Palästina zu solidarisieren. Oder die, dass die Menschen immer Gründe suchen, sich mit Palästina zu solidarisieren. Dabei ist Palästina, Palästina ein Land und die Palästinenser sind ein Volk und sie werden unterdrückt, sie werden entrechtet, sie werden äh, rassistisch, äh, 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 sie, werden, sie erleben den schlimmsten Rassismus, den die Menschen erleben können. Und. und und es ist, man muss sich nicht legitimieren, legitimieren damit man sich solidarisch mit Palästinensern zeigen soll. Also ich, ich sage mal schon etwas, von was, ich, was mein Ziel wäre. Es wäre mein Ziel, dass zum Beispiel, wenn Kurden auf die Straße gehen, wenn Palästinenser dabei wären. Und mein Ziel wäre es auch, wenn Palästinenser auf die Straße gehen, dass Kurden zum Beispiel dabei wären. verschiedene Völker zusammengehen kann. Es ist so, es gibt in der, in der Geschichte Palästinas und in der Geschichte Kurdistans. Ich selber bin Kurde. Gibt es eine starke gemeinsame Tradition? Es sind viele kurdische Kämpfer, die in Palästina ums Leben gekommen sind und ihre Gräber sind in Palästina. Also das Volk, das Blut der Völker hat sich im Nahen Osten eigentlich vereint gegen ihre Unterdrücker. Eigentlich gibt es eine Tradition. Und es gibt eine Geschichte. Leider ist es so, dass heute diese Geschichte sehr stark in Vergessenheit geraten wurde. Und unser Ziel muss es sein, dieses, diesen Müll, diesen Schrott, der um uns herum lagert, diesen Kampf gegen die, äh, gegen die Redner der Unterdrücker zu durchbrechen. Denn es ist das Recht von uns, jeden von uns, solidarisch zu sein. Wir haben am 18. März eine Aktion vor die politischen Gefangenen gemacht. Wir haben das Bild eines politischen palästinensischen Gefangenen, ohne dass irgendjemand was gesagt hat, auf unseren Stand getan. Von George, George Abdallah, der in Frankreich im Gefängnis sitzt. Ja, der sitzt seit 32 Jahren zu Unrecht. Und äh, Solidarität darf nicht nur eine Phrase sein. Solidarität zwischen den Völkern muss ausgelegt werden. Der Kampf um Befreiung kann nur gemeinsam erfolgreich sein. Wir haben, also es ist so, dass der Kampf, dass dieser internationalistische Kampf in Frankfurt vor allem gegen Rassismus geführt wird. In Frankfurt haben sich neue Bündnisse, zum Beispiel von den von, äh, Behörden, wie also wir eben als Beispiel gehört haben, gebildet. Es gibt noch die Migrantifa, äh, wo wir auch drinnen sind. Unser Ziel ist es, dass Menschen, die nicht äh, weiß sind, die migrantisch sind, aus ganz verschiedenen Nationen, Ethnien, Religionen Religion und auch, sie, äh, und, äh, und auch äh, Vorstellungen zusammenkommen können, gemeinsam aus einer ganz anderen Perspektive heraus den gemeinsamen Kampf neu formieren können. Woo! Woo! Noch zum Schluss nochmal. Die Arbeiterklasse in Deutschland ist international. Der Kampf in Deutschland ist international und der Widerstand dagegen muss auch international sein.